Und damit heißt Taco euch herzlich willkommen bei einem neuen Stream von GTA 5. Mit mir im Green Jay. Und wir sind da auf einer Race Map, darum bin ich jetzt Racer J. Also, Racer J raced los. Gut, jetzt müssen wir erstmal dort runterjumpen. Kein Ding, kein Ding, XA21 hilft. Fliegen! Hui! Hat nicht funktioniert. Okay, wir probieren nochmal. Ja. Ah, fuck. Jetzt meine Kontrolle hat fast kein Akku mehr. Wir spielen einfach weiter, bis er stellt aus. Und jetzt hat's funktioniert. Jetzt hat's geklappt, Alter. So. Gut. Diese gut. Ich glaube, diese wird schon reichen, wird schon reichen. Siehst du? Siehst du? Siehst du, ich hab's gesagt. Ich hab's gesagt, das wird doch lange. So, und wir haben unsere Party. Schön, schön. Das heisst, wir müssen wahrscheinlich dort rübergleiten, oder? Sehe ich das richtig? Oh, maybe nicht. Okay. Ja. So. Aber wir schauen, dass wir so direkt geradeaus an dem. Wieso habe ich da kein Taco an? Das ist ja voll verschissen. Digga, ich will meinen Taco wieder. Mann. Voll mies, Alter. So. Ah, doch, doch, wir müssen gleiten. Also. Das heisst, wir müssen schauen, dass wir richtig stehen. Jetzt fliegen wir neben dem Punkt. Wenn wir so. So, das müsste richtig sein. Ja, Mann, hat gelangt, schön. Gut, weiter geht's, oder? Ah Mann, ich will meinen Taco wieder, was soll das? Das ist ja voll mies, Alter, richtig frech, ey. Ah, ich glaub, die Map habe ich schon mal probiert, ja. Dort bin ich ja schon gescheitert, Mann, scheiße. Aber ich weiss nicht mehr, wo ich gescheitert bin, ich glaub, da bin ich irgendwie durchgekommen, Mann. Ich bin halt gar kein Bati-Profi. Ich fahre im Moment nur gern Bati, weil ich gerade ein bisschen trainieren will, Mann. So. Oh. Hat nicht geklappt. So. Ja, wir müssen nochmal. Aber der Scheiß ist jetzt auch, dass es regnet, Mann. Was soll... Oh. Oh Mann. Was soll das? So. Hallo. So. Oh Mann, come on. Alter, Habe ich mich so konzentriert, extra, Mann, und hat nichts gebracht, oder? Gar nichts. Mann, ich will endlich zum Wallride kommen. Blöd. Oh, come on, ey. So. Das Blöde ist halt, ich habe jetzt auch nicht allzu lang Zeit, also wenn wir jetzt noch sehr lang da festhängen würden, müsste ich eine andere Map machen, wo wir besser vorankommen. Weil ich muss nachher noch, oh, ja was, ein paar Sachen go einzahlen, fuck. Und erledigen und abholen und ja, egal. So, jetzt sind wir wieder da oben. Nein, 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 was, warum? Alter, der verfickt dir gegen, Mann! Warum muss es auch regnen, ey? Come on, Alter. Das ist auch wirklich beschissen gemacht, ey. Das ist nur zum als eigentliche Ding an. Oh mein Gott, oh mein Gott. Zum als eigentliche Ding ankommen, Mann. So Sachen habe ich gar nicht gerne. So, weißt, zum an eigentlichen Punkt ankommen. Ich kann euch Obstacle Wallride Map zeigen. Ich habe jetzt aber nicht gewusst, dass das der Scheiß ist. Das tut mir leid. Ich habe aber noch andere. Ah, fuck, Alter, jetzt bin ich zu schnell gefahren. Schauen wir da nochmal. Konzentration. Oh! Ja, endlich. Na, oh mein Gott! Alter! Was soll der Scheiß? Meine Fresse! So. Leute, wir haben's geschafft, Alter. Odin ist mir beigestanden, Mann. Odin ist mir beigestanden. Er hat mir doch geholfen. Puh. Aber jetzt ist halt die Frage, wo durch? Weil, wenn ich da vorne durchfahre, macht ja irgendwie keinen Sinn, oder? Ich muss dort, aber hä? Das ist dort. Dort komme ich an, wenn ich doch dort vorne irgendwie, aber aufs Haus und dann auf die Straße vom Haus. Macht das Sinn? Also, weil da komme ich ja wohl niemals genug Speed über, um dort rüber zu jumpen. Das müsste irgendwie so funktionieren. Irgendwie so. Oder? Und dann so da rüber. Ja, also hat ja funktioniert, oder? Also funktioniert. Vorne da oben durch. No, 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 come on, no. Okay. Das ist nie passiert. Das ist nie passiert. Das hat niemand gesehen. Habe im Moment gerade eh keine Zuschauer. Psst, niemand hat das gesehen. Wir tun jetzt so, als wäre ja gar nicht passiert, bis ich das anbringe. So, ich meine, ich kann jetzt halt leider nicht schneiden, sonst hätte ich das einfach zusammengeschnitten, so, und dann wäre das alles nie passiert. Alter, was ist los? Was soll der Scheiß? So. First try, first try. Digga, wieso hängt das immer fest? Muss ich da auch nochmal irgendwie nachkorrigieren mit dem Kleber? Ich habe eben so ein Controller für schöner gemacht, so ein Design auf der Controller draufgeklebt. So, wir sind am Wallride. Schön. Oi. Oh fuck no. Gemein. Ja was? Fies, fies. Warte. Sorry, einen Moment. Das hängt irgendwie da die ganze Zeit fest. So, dann noch ein bisschen Leben wegnehmen. Ah, da vor allem. So, gut. Ein Moment, geht gerade weiter. Ja, mi sorry, aber das muss schon sein. Sonst kann ich da nicht richtig zocken. So. Gut. Ja, okay. Viel besser. Viele, viele besser. Ach, come on. Come on. Hihi, come on. Oh no. Office. Ja, aber hä? Ja, also ich würde sagen, wir machen jetzt gerade eine andere Map. Aha, und da muss ich oben durch. Okay, wow. Das heißt, wir müssen über das Bremsteil drüber fahren. Geht das? Geht das überhaupt? Bremst mich das nicht dann automatisch ab? Warte. Ah, was? Ma, jetzt hat's doch so gut geklappt die ganze Zeit. Und ich gedacht, boah, bin ich voll Babo, komm ich voll durch, Mann. Oh nein. Ja, okay. Wir machen eine andere Map. So. Ich sollte eben noch andere, ich glaube zwei andere Obstacle Wallride Map, also mit dem Namen Obstacle Wallride habe ich noch und sonst habe ich noch ein paar andere Obstacle Wallride Maps irgendwo, aber ich weiß nicht, wie die heißen. Und sonst schauen wir, ja, dann schauen wir nochmal wegen der XXL Wallride. Welche Zeit ist denn jetzt? Ja, sollten wir noch ein bisschen Zeit haben. Wird geladen. So. Aber dann muss ich noch da kurz so, dass mich. Ja, what the fuck? Hör doch auf, was machst du? So, dass mich niemand umbringt. Das andere und dann müssen wir wieder ganz hinten, ja. Ja, es ist sorry, aber eben, das tut ein bisschen. Ja, da sind wir. Gut. Okay. Die da ist auch noch nicht bewertet worden. Und ist mit 100% bewertet worden. Das heißt, die ist voll easy. Aha. Ja, das Problem ist, ich will eben auch nicht eine allzu schwere, weil ich will nicht, dass es so wie gestern, dass ich dann wieder voll schlecht gelaunt bin und so. Also die hätten da schon mal nicht. Oder? Die haben wir gestern noch probiert gehabt. OT20 Rennen. Ja, machen wir das denn da? Das sieht locker aus. Gemütlich. Hier. Ich mag's nicht, wenn ich keine Sonne kann einstellen, dann habe ich immer Angst, dass es regnet. Und das ist nicht cool. Sehr. Oh, wir haben einen Zuschauer. Herzlich willkommen. Ich bin so bereit zum Spielen. Taco geht ab im Auto zur Musik, die wir nicht hören. Ja, Moment, ich muss da zuerst meinen YouTube-Channel einstellen. So, meine Kanal. Oh, Kanal. Und diese öffnen. So. Aha. What the fuck? Okay. So. Aha, warum steht das da? Okay, von mir aus. Egal, scheißegal, los, fahren wir, fahren wir, fahren wir. Race, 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 race. Go, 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 go. Bam. Oh, shit. Boah, zum Glück bin ich panzergert, Alter. Das ist ja voll frech, Mann. So. I believe I can fly. Ui. Ups. Hoppala. Jetzt komme ich noch das Telefon über. Ich kann ja trotzdem fahren. Ich stell mich schnell auf Stumm. So, und ich habe endlich gerafft, wie ich dort durch muss, dort oben die Röhre als Wallride nehmen. Das muss ich nur noch rausfinden. Oh, Ficke, was soll jetzt das, Mann? Come on, Schimone. Ja. Wallride und so, ha. Oh nein! Oh Mann, ich bin zu langsam gewesen. Oh, Ficke. Oh, Ficke, Ficke. Oh Mann. Oh nein, Mann. Oh, Ficke. Okay. Ja. Blöd gelaufen. So. Diese gut. Gutes Auto, braves Auto, Taco stolz auf Auto. Ja, guck mal. So, oh, das ist ein bisschen zu enthusiastisch gewesen. Da haben wir dann doch ein bisschen überzogen oder übersteuert, genau das, was ich wollte sagen. Oh, Ficke. Oh, Scheißendreck, ey. Ey, Mann! Ey, nein. Ah, kannst mir doch an den Klöten sockeln, Mann. Oh nein. Oh nein. Oh nein, haben wir das gesehen. Wie frech, Alter. Wie frech. So, dann fahren wir jetzt einfach mal da. Ja was? Ja was? Ah! Frech. Jetzt kann ich wieder oben fahren. Bin ich wieder oben drüber gefahren. Alter, dick. Digga. Einfach nicht cool. Vielleicht von unten rauffahren. Von unten. Deine Mutter. Von unten rauffahren, Alter. So. Ja, steig mal aus. Sagen wir es so. Was zielst du da auf deine eigenen Reifen? Du Möngi, scheiß Taco, Alter. So, dort. So rauf. Also so. Von dort zu fahren kommen und dann so raufziehen. Probieren wir es. Okay. Unten fahren, unten und rauf. Ja, Mann. Ja, aber Alter, come on, ey. Was ist denn das, ey? Oh, Verarschung pur oder was? Weißt du, die Map hat so locker ausgesehen, Mann. Okay, das habe ich nicht beachtet. Dort oben müssen wir dann oben fahren und es ist auch unsmooth gebaut, das sehe ich ja von da, Alter. Wir müssen uns, glaub ich, fast für einen von beiden entscheiden. Ja. Komm, wir probieren jetzt einfach nochmal. Also, jetzt schauen, ob das so nochmal klappt. Hat nicht geklappt. Okay. Oh nein! Hm. Okay, jetzt weiss ich wie. Ich muss so ein bisschen ab dem Gas runtergehen dort hinten. Also, oder besser gesagt, so, dass ich einfach von da anfangen mit dem Gas geben. So, nämlich. Und dann da drauf. So, nämlich. Schön. Ui. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Oh. I did it! Bam. Oh, was? Frech. Ja, aber hä? Nein, nein. Okay. Mal jetzt noch herausfinden, was da der Trick dabei ist. Ja, frech, Alter, frech. Also, man muss auf jeden Fall langsam anfahren. Ja. Ah! Did it. Hä? Fies. Alter. Come on, ey. Alter, ein bisschen weiter oben hättest du es können bauen. Das ist so scheiße, Mann. Schon wieder zu schnell gewesen. Oh, Mann! Alter. Ja, was, Mann? Ja, aber du bist doch ein Nutte, so ein Elendiger. Das glaube ich ja nicht, Alter. Du Bastard, ey. Alter, was ein Nuttensohn. Und wir haben zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Digga. Aber ich hätte auch können daran denken, dass das dort kommt. Das ist ja da, genau am Anfang siehst du es ja. Oh, blöd. Come on! Alter. Ficke das. Das habe ich wieder nicht dran gedacht. Ha. Oh, Mann! Oh, jetzt komm on. Es gibt echt keine Möglichkeit, um da irgendwie schon ein bisschen mit Tempo drauf zu kommen, Mann. Ich muss das so noch langsamer. Slow down, take it easy. Oh, Lackeier. Oh, hör doch auf so rumschleudern, Mann. Okay, ein bisschen schneller kann ich. Es ist wieder gleich schnell gewesen, ja, scheiße. Ja, ich bin drauf. Oh, haben wir's? Wir haben's endlich! Oh! Huh! Was ist das jetzt wieder? Ah, Ficke. Ja, aber ich muss dort hinten runter, okay. Für das muss ich da ein Looping machen. So. Und da drauf, ja, Mann. Uff, das ist knapp gewesen, Alter. Da sind wir knapp im Looping drin geblieben. Puh. So. Ja. Nicht, ja gut. Tipptopp. Okay. Hä? Hä? Okay. Ja, oh, ja, nein, aber, hä? Ja, aber, hä? Come on, come on, come on, I can do this. No, I cannot, I cannot, I cannot. Oh, fuck. Ja. Okay. Scheiß auf Lampe. Oh nein, oh gemein. Oh, fies, Alter. So. Da durch ein bisschen. Speed, jetzt langsam. Sehr wunderbar, ja. Oh nein. Ah, ja wow, den Looping hätte ich gar nicht müssen machen. Okay. Und wir sind auf drei Zuschauer. Herzlich willkommen. Ui. Ui, ui, ui. Ui. Gut. Ja, hat doch gedacht, das lange. Wir sind auf vier Zuschauer. Herzlich willkommen. Ah, ich sollte vielleicht da mal. Uno momento. Ich muss da mal wieder meinen Kanal auftun. So, gut. Tipptopp. Ah, alles klar. Eine davon ist Sherry. Das ist doch cool. Hallo Sherry. Dankeschön und ja, alles gut. Und bei dir? So. Dann machen wir weiter. Ah, fertig, tipptopp. Ja, ist nice gsi, ist nice gsi. Aha, sorry, ich bin da gerade etwas am Lesen. Okay. Machen wir nächste Map. So, das ist dann auch schon wieder die letzte Map. Nachher muss ich rausgehen und dann komme ich wieder zurück und dann gibt's nochmal irgendeinen Stream von irgendwas, vielleicht GTA, vielleicht etwas anderes. Mal schauen. Je, markiert. Weiß nicht, ob ich den da schon mal probiert habe. Sieht abgefuckt aus. Sieht aus, als würde das recht lang gehen. Ja, schauen wir da schnell rein und Dann nachher muss ich dann aber, wenn ich da ein Zeitchen rumprobiert habe, muss ich dann bald gehen. Ja, dann geht nur das. Ha? Okay. Spielen. Jo. Mach das weg. Also. Gut. Ja, starten, starten. Come on, starten, starten. Wir müssen nur starten. Und das ist Level Media Nummer 1. Ist das das erste Map, was du gemacht hast, oder was? Oder einfach von einer Reihe von Maps die erste halt. Habe ich schon gedacht, dass da etwas dahinter ist. Hui! Drehen. Moin. Was? Oh no. Ponto. Jetzt muss ich irgendwie dort hinten kommen. Hm. Und wie das? Hä? Da kommt man ja nicht durch. Hat's da noch einen? Ah ja, voll. Dämlich. Okay. Das ist nicht korrekt, okay. Moment. Hier. It was doch korrekt. Oder? Dadurch hat man nicht können. Also dadurch. Ja, wirkt wohl. Ah. Es sind die Türen normal auch offen. So. Ja, ein bisschen Lackschaden da, macht nichts. Hat noch niemandem geschadet. Ja, aber... Come on, drehen. So. Ja, aber willst du mich verarschen? So, jetzt geht doch. Gut. Respawnen. Dann sind wir da. Oh, juhu, bin auch wieder da, aber noch nicht zu Hause. Wey, Bruder, was geht, was geht? Ja, eben, ich bin jetzt nur kurz da, nachher gehe ich kurz raus. Und dann so, ja, keine Ahnung, wie lange das geht, aber nachher komme ich dann gerade wieder zocken. Oh, the fuck? Okay. Hä? Oh, Fake-Punkt. Oh, einfach ein Fake-Punkt, Alter. The fuck, Mann. Hab ich jetzt auch noch nie gesehen. So. Okay. Aber wolltest du mir sagen, dass dort oben ist auch wieder so ein falscher Punkt? Okay. Okay, wir schauen da mal. Dort oben. Ah, das wird schwer. Ich sehe nicht alles von da aus. Oh. Ah. Oh. Ja, was? Scheiße. Wo ist der? Ah, gut. Der ist echt gewesen. Sehr gut. Ein echter Punkt. No, fail. Ah. Scheiße. Ach du Scheiße. Wie jetzt? Gerade nochmal eine. Digga, du Penner, ey. Oh, Mietja. Immer am fertig machen, das Zeug, Mann. Immer am fertig machen, ey. Ah, du liebst es wohl, Mann. Scheiße, Mann. Nein! Alter. Ja, aber es macht halt schon. Ui, Dragus und Slendy sind ja auch noch da. Was geht, Alter? Was geht, Mann? What up, my man? Nein! Ja, Deutsch, schwere Sprache. Ja, sehr. Sehr deutsche Sprache, schwer. Oh, schwere Sprache. Nein. Verdammt. Nein, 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 nein. No, I believe I can die. Wo geht's dort eigentlich durch? Dort hinten, gell? Okay, also wenn man dort ist, dann muss man einfach dort hinten fahren. In dem Ding hinein muss man kehren. Da alles zurückfahren. Upp, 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 upp. Da zurückfahren, durch was auch immer das da für ein Ding ist, durch, dann durch das Ding durch. Und dort über und dort dazwischen durch und dann dort runter und schlimm. Sehr schlimm. Das ist viel zu machen. Was? Ja, muss ich links, dann andere links, dann drehen, dann wieder links, dann wieder andere links und drehen und drehen und links und links. Jetzt muss ich springen und drehen und hoffentlich fahren, aber nein, ich fehle und bin tot und nein, ich muss nochmal starten und wieder dahin gehen und ah! Oh. Ja, aber... Ja, Mann. Nein, Mann. Ficke. Bis später. No mit Toten J. No Taco no. Hä? Was laberst du? Laber nicht, du Spacko. Spacko Tanski, Alter, Spacko Tanski, Mann. Ja, Mann. Come on, ey. Ah, fuck, Mann. Ich habe langsam echt keine Zeit mehr. Ich muss jetzt dann gehen, Gopfertami. Ich hätte schon 10 Minuten sollen gehen, Mann. Ah, ich Idiot. Hätte die Map gar nicht sollen anfangen, Mann. Ah, das habt ihr dann glaub mal mit dem Stefan und dem Tim zusammen oder so. Könnt ihr da mit mir zusammen ein bisschen rasten? Aber jetzt bin ich auch erst seit 14 Minuten ja, das sieht schon irgendwie machbar aus, aber es wird lang gehen. Ja, leck doch Eier, du Arschloch, Mann. Bin immer noch ein Safeway am probieren zu finden, Mann. Nope. Hoppla. Oh. Ja, easy, easy, easy. Ich gange, ich gange. Okay. So. Meine. So, gut. Und damit verabschiede ich mich bis später. Wir machen nachher dann weitere Maps und so weiter, bla bla bla. Bis dann, ciao zusammen, peace. Und danke fürs Dabeisein und so übrigens, ja, hä. Also, schöne zusammen, peace.